Hallihallo, da ist Vatalio und willkommen zurück bei einer weiteren Folge von Shadow of the Colossus. So. Kamera. Gut. Letztes Mal haben wir ja da das riesengroße Katzenbüsi-Monster Koloss-Dings da niedergelegt. Jetzt hat es geheißen, ich soll irgendwie so in eine Höhle reingehen. Und steigen wir doch auf, wie heisst es? Agro, nein. Mal Agro. Aber nicht Argo, sondern Agro heisst das Rössli da. Unser treuer Begleiter. Okay. Machen wir doch weiter. Und schnell, eigentlich, ich weiß gar nicht, wie viele Kolossen, Kolossi? Mehrzahl? Kein Plan, okay. Dass es gibt. Jedenfalls. Ich bin mega gespannt, ich finde es wirklich ein cooles Spiel. Oh, Cutscene. Okay, Half Point. Ich kann doch mal grad schauen, wie das tut. Nein. Andere Richtung, Rössli? Ah, okay. So kann man so machen. Ich finde es wirklich ein cooles Spiel. Ich muss sagen, letztes Mal hat mich recht beeindruckt. Und jetzt? Nope. Wie tue ich jetzt hier beten? Ah, vielleicht. Isn't this? Ah, okay, ja. Sehr schön. Gut. Hätten wir das so gemacht. Super. Ah, jetzt hat mein Agro schon weggelaufen. Aber das ist hier. Okay, jetzt heisst es zum nächsten Koloss. Hä? Tun wir mal unser Schwert. Das ist doch eigentlich ein sonniger Platz. Okay, die Richtung da hinten. Ja, irgendwo dort drüber. So, hü, Rössli, hü. Ich finde es. Eben, wie gesagt, ich finde das Spiel wirklich. Also, es hat mich recht beeindruckt. So, erstens mal grafisch, zweitens, die Grösse der Kolosse ist insane. Ich bin froh, dass ich es auf einfach spiele, weil ich bin ja schon letztes Mal einmal gestorben. Und einfach die Umgebung finde ich halt mega schön. Also mega schön gemacht. Oh, nein, nein, nein! Oh, was? Ui. Mit der Steuerung. Ja, ich habe mich jetzt fast in den Tod gestürzt. Mit der Steuerung hapert es bei mir noch ein bisschen. Nein, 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 nicht vorwärts, nicht rückwärts. Okay. Das sieht nicht schlecht aus in die Richtung, oder? Ja. Mal schauen. Der zweite Koloss. Und auch so die Kameraführung und die Musik, einfach das Spiel, das ist so. Es ist richtig angenehm, so zum Spielen, schön, zum. Ja. Und es ist cool, dass es eigentlich nur Bossfights sind, sozusagen. Los. Los, los, los. Okay, bremsen, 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 bremsen. Ah. Ich will nicht irgendwo runterstürzen. Jetzt ist die Frage, ob ich oben durch oder unten durch. Ich habe das Gefühl, hier unten durch. Es sieht auch. Ah, da ist ein Weg. Wenn man dort die Augen würde aufmachen. Okay, nicht Sky. Ja. Ja, okay, jetzt. Let's go. Ja, und wieder hier. Es ist eigentlich so schön gemacht. Sorry für meine Nicht-Fertigkeiten, das Rössli zu reiten, also für meine Unfähigkeit. Einfach noch schnell die fast in den Tod stürzen, bevor ich zum nächsten Koloss gehe. Einfach nur so zu dem zeigen, dass ich wirklich nichts im Griff habe. Ui, okay. Jetzt aber. Das sieht dort unten nach einer Hölle aus. Eine Hölle. Ich weiß gar nicht, muss man das andere Zeugs. Also kann man eigentlich etwas erkunden? Ich weiß gar nicht. Also, das Gefühl, am besten gehe ich einfach meinem Schwert nach. Und wirklich noch nicht ganz so klar auf die Steuerung mit dem Ross. Wir sind das Drüegli behalten. Auch schon. Ja. Würde der sogar von allein steuern, das finden wir jetzt gerade raus. Nein, tut er nicht. Die Steuerung auf dem Ross ist sehr, sehr sensibel. Ja, jetzt sind wir dann fast da unten. Es sieht mächtig aus. Es sieht extrem mächtig aus. Ist das ein Stein oder ist das etwas, das schon gleich wird aus dem Boden kommen und riesengroß wird sein? Sieht ein bisschen aus wie ein UFO oder irgendein Hamburger oder so. Ja. Also, mir hat vorhin in der Cutscene das Tor gezeigt, also gehen wir doch mal schauen, was wir dort so finden. Mal eine Runde klopfen, vielleicht kommt ja. Jetzt hat da wie eine Spaltung gehabt. Hä? Okay, Moment. Wo? Mal hier. Oder? Ja. Irgendwie hier. Hallo? Sie anklopfen. Ah, Spider-Man? Nope. Okay. Nichts gsi. Aber da kann man doch sicher irgendwo in dem Fall irgendwie irgendwas irgendwo klettern. Wo es so schön ist, laufen wir jetzt doch einfach mal dorthin und denken so ein bisschen über unser Leben nach, was wir eigentlich so alles vorhaben, was wir uns so erhoffen, was wir für Wünsche haben. Und dazu gibt es ein bisschen ASMR. Ich war allein in dieser Wüste. Um mich herum so viel Sand und ein riesengroßer Brocken mit einem Baum drauf. Ja, okay. Just kidding. Hier sieht es doch aus, als man rauf könnte. Ja. Muss ich jetzt studieren. Okay, mit R2 habe ich mich gehabt. Genau, by the way, das ist die remasterte Version. Das sieht man ja, glaub's. Ist es R2 gewesen oder L2, wo ich mich gehabt habe? Das ist schon R2, oder? Die Frage ist halt, ist der Weg hier überhaupt dafür gedacht, zum Raufkommen? Weil, sonst würde sich doch irgendwie heben. Oh, oder raufglitschen. Das geht natürlich auch. Ich denke nicht, dass das der richtige Weg ist. Laufen wir halt noch rundum. Da sieht es vielleicht mehr nach dem richtigen Weg aus. Hä? Hä? Kann mir Agro helfen, hier raufzukommen? Warum heisst das Ross eigentlich Agro? Nein. Falsch. Richtig. Los. Und dort hinten jetzt auch noch interessante Steine, die können wir dann auch schnell anschauen, wenn hier nichts ist. Aber da muss doch irgendetwas sein, das ist doch so. Vielleicht täusche ich mich auch, ich weiß auch nicht. Ja, das ist halt, wenn man das Spiel noch nie gespielt hat und ein Let's Play macht. Aber ich finde, das macht es halt spannender, weil dann hat sozusagen wie dir als Zuschauer und ich als Gamer, sowohl als auch, haben wir beide wie die Erfahrung von diesem Spiel. Dass es eigentlich alles hier neu ist. Okay, Moment. Hier ist ja die Hölle, aber also ich habe das Gefühl, ich bin nicht schlecht, wenn ich hier bei diesem Ding. Habe ich vom Agro drauf? Ah, ja, okay, ich kann drauf gumpen. Agro! Let's go. Okay, jetzt suche ich da die Stelle und dann versuche ich dort echt raufzugumpen. Ich weiß nicht, ob das gut kommt. Aber er hat einen rechten Sprung drauf gehabt, eigentlich vom Agro drauf. Ich weiß gar nicht, wie die Figur heisst. Das ist schon ein R, glaube ich. Ja. Dort hinten war es. Die Steuerung, ich komme nicht ganz draus. Es ist, glaube ich, vielmals mit dem. Es tut sich wie anpassen in die Richtung, wo die Kamera schaut. Muss man dann auch wie steuern und das heisst, da komme ich aber dann so fast gar nicht um die Kurve herum. Jetzt bin ich, glaube ich, eine Stunde umgeritten und habe immer noch nicht gefunden, wo ich rauf muss. Aber I guess, hier sieht nicht schlecht aus. Habt ihr? No! Warte, warte, Rössli. Ja, das könnte harzig werden. Vielleicht wird es dann gleich geschnitten, je nachdem, wie viel Zeit sie hier verplempern, wo ich einfach den Weg nicht finde. Let's see. Ich finde, die Kamera ist auch nicht gerade so gäbig. Oder ist es hier? Dort raufgumpen und haben. Die Frage ist, muss ich überhaupt hier rauf? Das ist ja die andere Frage. Also eigentlich hat es mir ja die Hölle gezeigt. Ha! Ja, okay, nein, auch nicht. Und wenn, dann wäre es ja gleich hier irgendwie. Mit Glitches. Yay. Nein, ist es nicht. Okay, gehen wir nochmal zurück zu dem Eingang. Vielleicht braucht es ja das Ross. Ah, vielleicht muss ich einfach so wie vorhin. Für mich ist es vorhin, für euch ist es im letzten Video, wenn ich so gepfiffen habe und dann ist der Koloss gekommen. Ich habe recht lustig gefunden, dass das ist gegangen. Okay. Steige hier mal ab. Wo es da unten ist. Ah, ich habe ja mein Schwert. Ich habe das voll vergessen. Okay, es zeigt eigentlich so in die Richtung. Zu dem Dingenskirchen hier. Mal schauen, ob das bleibt oder. Jetzt ist nichts mehr. Also das heisst, ich bin auch eigentlich sehr in Nähe, dass mir die Striche nicht anzeigt. Das gefällt mir, das gefällt mir. Ich habe völlig vergessen, dass mein Schwert ja den Weg besser kennt als ich. Ah. Aber ich komme nicht genau draus, wie man das Terrain hier soll brauchen. Ja, eben ist doch mit R2 gewesen. Okay, ich glaube nicht, dass das richtig ist. Bitte nicht anfangen buggen und nicht mehr rauskommen. Jetzt laufen wir einfach mal um den Dings da. Der Brückenpfeiler rum. Das ist nicht wirklich eine Brücke. Ui, interessant. Das sieht ein bisschen aus wie der Dreizack von Poseidon. Aber ganz, ganz, ganz viel. Es sieht schon irgendwie danach aus. Aber ich weiss den Grund auch nicht, warum dass man. Ja, Schwertli wäre froh, wenn du ein bisschen genauer kannst den Weg zeigen. Okay. Okay, das sieht nach einem Weg aus. Vielleicht komme ich einfach zurück zu dort, wo ich vorhin war. Ja, komme ich. Okay, vergessen wir diesen Weg. Gehen wir mal den anderen Weg um. Oh, hat es da eine Tür? Oh nein. Ich bin irgendwie ein bisschen überfordert. Habe keine Ahnung, wie das hier. Ja, scheint bin ich richtig, laut Schwertli. Aber laut. Ich habe wie nie wirklich wie aufklettern. Also, die Frage ist natürlich, hat es mir zu diesem Brocken gezeigt, gelotst oder zu diesem UFO-Hamburger-Dings da. Wo hier zeigt es immer noch an. Okay, wir gehen einfach mal, wir sind ja hier noch gar nicht überall gewesen, also gehen wir doch gescheiter einfach mal noch ein bisschen an anderen Orten schauen. Ja, das sieht doch schon mal. Ui. Das sieht nach irgendwie einem Eingang aus. Das sieht noch mehr nach einem Eingang aus. Da kann ich noch stundenlang dort hinten verbringen. Ja. Ah, das ist über die ganze Zeit der falsche Mauer gewesen. Nein! Okay, ein weiteres riesengroßes Büsi mit Pilzen. Also ich weiß auch nicht genau, was. Das ist... Wow. Ich pfeife es mal, das sieht mich zwar schon. Nein, nicht das Rössli pfeifen, ich will nicht, dass das Rössli stirbt. Rössli, komm zurück. Komm. Komm. Richtig verzweifelt ruft er's. Wo ist deine Schwachstelle? Du riesen Ding mit Hörner und was? Am Fuß, aber an welchem? Dem vorne links vom Kolossus gesehen, okay. Hallo! Okay. Aber wie? Und wo? Rössli, Agro. Ah! Okay, ich sehe das, ich sehe das. Ich glaube, es ist, ja. Lüpf nochmal die Füße. Kannst du nochmal die Füße lüpfen, bitte? Ein bisschen höher, so wie vorhin. Aber mich dann bitte nicht zu trampeln, okay. Die Musik ist schon geil. Okay, lüpf die Füße. Weißt du was? Ah. Ja, I did it. Und wo kann ich jetzt raufklettern, ist die Frage. Wahrscheinlich hier. Hab die. Ja. Got it. Jetzt geht wieder die Kletteraktion auf Monster los. Ja, jetzt kannst du dich rauflüpfen. Du musst dich gut haben, gell? Richi! Kollege! Deine Ausdauer schwindet. Jetzt zieh die einfach auf. Dankeschön. Ah, irgendwie noch so im letzten Moment. Hat echt er seine... Ah! Oh! Aua! Aua! Okay. Nein, jetzt ist... Rössli. Du solltest vielleicht nicht dort rumsäckeln. Okay, lüpf die Füße. Lupfe die Füße. Die königlichen Füße. Do it. Ja. So, jetzt hier. Schnell, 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 schnell. Ich kann doch mit Gumpen... Ja, okay, Gumpen bringt irgendwie gar nicht so viel. Also jetzt war vorhin das Problem, er hat sich einfach nicht aufgezogen und das hat extrem viel Ausdauer gebraucht. Jetzt zieh die doch auf. Zieh die auf. Danke. Jetzt hab die grad wieder. Hab die. Okay. Ich glaube, ich muss hinten durch. Oh mein Gott. Lass nicht los. Bitte mach einfach. Ich weiss nicht, wo ich als nächstes kann. Ah, mal, dort kann ich wahrscheinlich als nächstes kurz schnell die Ausdauer aufladen. Gang rauf, gang rauf, gang rauf, gang rauf. Ja, es langt, es langt, es langt, es langt. I'm a genius. Jetzt auch hinten durch. Hab die gescheiter, hab die. Hab die nicht dort oben, hab die. Okay, ja. Ai. Ah! Ui, ui, er lüpft seine Füsseli. Die Fusseli. Okay, hier muss ich mich ja gar nicht haben. Hardcore Parkour! Let's go! Let's go! Go! Okay. Haben oder nicht haben? Ich weiß es nicht. Ai, haben, haben. Nicht mehr haben. Er hat es nicht auf dem Kopf. Warum hat er es nicht auf dem Kopf? Wo muss ich denn? Sind die Augen? Oh mein Gott! Sind die Augen? Ich weiss nicht, wie man sich... Das Spiel hat mir nicht erklärt, wie ich mich fallen kann. Nein, sehr wahrscheinlich. Bin ja wie hier noch nicht durch. Ist eine Theorie. Ah, heppe, heppe, heppe. Oh mein Gott, ich würde so kotzen, wenn ich auf dem Ding so würde rumgeschüttelt. Hebte! Okay. Nein, jetzt bin ich wieder dahinter, was mir überhaupt nichts bringt. Zeigt mein Schwertli überhaupt noch irgendetwas an? Und vielleicht. Mal schauen. Nein, das. Ups, Entschuldigung! Das ist nicht das Schwertli. Nimm es vor. Ja, es zeigt noch etwas an, aber in welche Richtung? Ah! Ai. Dort, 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 dort. Ich sehe es, ich sehe es. Letztes Mal war es am Kopf gewesen, das Mal ist es am Popo. So, und jetzt Stich. Noch mal. Und nochmal. Ah, ich kann's mega lang aufladen. Kann ich noch one-hitten? Dann. Oh ja! Nope. Jetzt hat er's wahrscheinlich. Ist es gar nicht mehr hier? Ja, jetzt hat es gewechselt, okay. Wo jetzt? Weise mir den Weg. Treu ist das Schwert. Oh, habt ihr aber, habt ihr! Oh, fuck. That was wild. Wo jetzt? Wo? Schwertli? Da unten. Was dort unten? Ah! Ah! Uah. Das Ding hat got no chills. Damit jetzt einfach hier fallen und haben mich. Schwert. Sag mir, wo. Warum kann ich das Schwert nicht brauchen, wenn ich hier bin? Momo, es ist schon irgendwo. Wo ist der andere Punkt? Ich glaube, wenn ich es richtig habe gesehen. Oh. Ja. Genau, im letzten Moment können haben. Wenn ich es richtig habe gesehen, ist es irgendwie auf der anderen Seite. Ich habe nicht das Gefühl, dass es im Bauch ist. Ich weiß nicht, ob mir die Ausdauer bis dorthin reicht. Die Ausdauer ist dort unten rechts, das Gelbe, wo jetzt so. Genau, und jetzt fährt er sich dann wieder an verschütteln. Okay, ich habe festen Boden unter den Füßen. Hardcore Parkour! Jetzt zeigen wir nochmal, wo, Schwert. Ja, aber hier bin ich ja. Was willst du denn von mir? Hab! Ich habe das Gefühl, es ist doch. Oh nein, ist es. Ist es zwischen seinen Hängerbeinen? Schön gesagt. Ich habe keine Ahnung. Oh, schnell losgelassen. Nein, ist es nicht. Gut. Just checking. Jetzt lässt er sich da. Jetzt tu mich nicht zu jumpen. Aber es läuft auch schon besser. Ja. Das habe ich gecheckt. Aber ich weiß nicht, wo. Okay, auf dem. Dort. Dort vorne irgendwie. Da gehe ich doch am besten. So habe ich mit Pfeilenbogen. Lüpf deine Füße. Ein bisschen mehr. Lüpf nochmal. Die anderen. Nicht da da. Lüpf. Dankeschön. What a precision shot. Okay. Hab die. Fang auf. Okay. Jetzt bin ich noch fast zerquetscht worden von seinen Beinen. Ich weiss nicht, ob Gumpen effektiv gescheiter ist oder ob es einfach mehr Ausdauer braucht, aber mir gar nicht unbedingt mehr. Ja, Spiel. I know. I got it. Aber merci. Was ich aber sagen, ob das Gumpen beim Klettern, ob das mehr Ausdauer verbraucht und ich schlussendlich gar nicht schneller bin. Nein, es tut mir leid. Ich will nur das Schwertli. Zeig mir. Show me the way. Hier da vor wieder. Hä? Ah! Letztes Mal. Vorher war es ja hinger gewesen. Ich bin so blöd. Okay. Nein. Ganz, ganz. Wow, es sieht hure derb aus. Ruhig. Nein. Nein. Hau aus. Ja, I got it. Und wieder das grusige Ekzem aus dem Kopf. Okay, noch einen. Ganz aufladen. Huja! Das Mammut. Irgendwie ist es jedes Mal traurig. Es ist irgendwie auf eine Art, sie sind ja auf eine Art noch herzig, die Kolossen, Kolossi. Und jetzt kommen dann wieder die. Ah! Es sieht jedes Mal so wüst aus. Was ist das überhaupt? Ah, jetzt kommt wieder das coole Bild. Ja, es hat jetzt lang gebraucht, bis ich ja mal gecheckt habe, in welche Richtung das ich muss. Aber das nächste Mal versuche ich nicht so viel. Irgendwo probiere raufzukommen, wo man eigentlich nicht raufkommen sollte. Ich habe das Mikrofon gekommen. Das war auch ein bisschen laut gewesen. Okay. Das klingt so geil, jedes Mal die Ansagen, die sie machen für den nächsten Koloss. Also, der, ja, einer weniger, würde ich meinen. Tada! Jawohl, okay, ja, dann würde ich sagen, an dieser Stelle verabschiede ich mich wieder. Merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!